Bevor das Video losgeht, gibt es direkt eine Triggerwarnung. Wir sprechen in diesem Video darüber, wie psychische Krankheiten auf TikTok dargestellt werden und sprechen deswegen über Themen wie Depression, Suizid, Trauma und Angststörung. Wenn ihr das Gefühl habt, ihr könnt mit solchen Themen gerade nicht umgehen, bitten wir euch, das Video nicht weiterzuschauen. In der Infobox haben wir euch Hilfe- und Beratungsangebote verlinkt. Oh mein Gott, ich bin so depressed. Da kickt meine Anxiety mal wieder so richtig. Boah, das triggert mich richtig hart. Haha, voll das Trauma davongetragen. Ehrlich gesagt, diese Sätze höre ich nicht nur ständig, sondern ich habe sie vielleicht auch schon mal selbst leichtfertig gesagt. I'm sorry, okay? Ich bin nicht perfekt. Und auch auf TikTok hört und sieht man diese Begriffe sehr oft. Hashtags wie Depressed, Anxiety oder Trauma wurden mehrere Milliarden Mal benutzt. Anxious girl shit. Anxiety. High functioning anxiety. Trauma. Panic attack. I'm depressed. Und auch wenn wir uns natürlich nicht alle diese Videos anschauen können, um zu checken, wie diese psychischen Krankheiten auf TikTok dargestellt werden, sind uns schon ein paar Dinge aufgefallen. Auf der einen Seite haben wir hier auf den ersten Blick ausgebildete PsychologInnen und TherapeutInnen, die gut recherchierte Videos machen. Dann gibt es aber auch die selbsternannten Coaches, die mehr oder weniger Ferndiagnosen stellen wollen und was verkaufen wollen. Und es gibt bestimmte Sounds und Challenges, die beliebt sind und mit denen man schnell herausfinden soll, wie es einem psychisch so geht. Machen wir mal ganz kurz ein Beispiel. Ich sag's, wie es ist. Mir macht der Winter jedes Jahr so ein bisschen zu schaffen. Ich bin super antriebslos, müde, irgendwie auch ein bisschen down. Ihr kennt das vielleicht auch. Ich möchte aber herausfinden, was TikTok zu meiner mentalen Gesundheit aktuell zu sagen hat. Put a finger down anxiety challenge. Put a finger down if you find it hard to stop worrying. Put a finger down if you worry constantly about the future. Put a finger down if you have a lot of what-if thoughts. Put a finger down if you get anxious or upset when things change last minute. Put a finger down if you can't stand even the smallest uncertainties. Put a finger down if you're constantly restless or on edge. Put a finger down if you experience brain fog or your mind's going blank. Put a finger down if you can be very irritable. Put a finger down if you deal with muscle or head tension. And put a finger down if you find it difficult to fall or stay asleep. How many do you have left? Oder hier ist noch eins. You worry over the smallest things. You hate your body. You eat too much or too little. You can't sleep anymore. Every day is the same. So much makes you anxious. You don't have motivation. One person makes you happy. You developed bad habits. Nothing feels right. Everyone thinks you're fine. You cry most nights. If you put more than 5 fingers down, you're hurting. Fuck. Egal ob Depression oder Angststörung, ich wäre jetzt rein theoretisch laut diesen TikToks nicht so weit weg davon. Aber wie ihr euch vielleicht vorstellen könnt, ganz so einfach ist es natürlich nicht. In diesem Video wollen wir uns ein paar der Trends etwas genauer anschauen und herausfinden, was es mit uns machen kann, sowas zu sehen, ob es auch eine positive Seite davon geben kann und wie sich eine echte Diagnose von diesen Videos unterscheidet. Put a finger down, wenn du schon mal nach einem Symptom gegoogelt hast und danach geglaubt hast, dass du todkrank bist. Ich habe neulich mal wegen Bauchschmerzen gegoogelt. Ich habe kurz gedacht, ich muss in die Notaufnahme, weil mein Blinddarm notoperiert werden muss. Das war nicht der Fall. Falscher Alarm. Hast du wirklich? Ja? Wenn man den Blinddarm noch hat, hat man immer. Ja, ich habe immer Sorgen um meinen Blinddarm. Einfach raus. Einfach raus. Kann man sich einfach so den Blinddarm rausoperieren lassen, wenn nichts ist? Und australische Forschende haben herausgefunden, dass nur 1/3 aller Selbstdiagnosen aus dem Internet auch wirklich einen sinnvollen Hinweis geben. Surprise. Aber wir checken eben nicht nur nach körperlichen Symptomen bei Dr. Google, sondern auch nach psychischen. Das kann natürlich dazu führen, dass eine Selbstdiagnose übers Internet erstmal zu Panik führt, die dann im Nachhinein unbegründet war, weil sie einfach falsch war, wie bei meinem Blinddarm. Aber es kann natürlich auch dazu führen, dass wir uns professionelle Hilfe suchen, was ja erstmal gut ist. Und es lässt sich auch eine Entwicklung erkennen, denn es gibt immer mehr Menschen mit psychischen Erkrankungen. Und die Zahl der Minderjährigen, die als depressiv diagnostiziert wurden, hat sich in den letzten 10 Jahren fast verdoppelt. Das gilt für viele andere psychische Krankheiten auch. Aber es wird vermutet, dass das nicht unbedingt was damit zu tun hat, dass es viel mehr Menschen gibt, die depressiv sind, sondern dass ganz einfach unser Bewusstsein für psychische Krankheiten wächst und damit die Zahl der Leute, die sich behandeln lassen, eben auch. Also erstmal ja gar nicht so schlecht, wenn wir solche Videos sehen. Gerade bei diesen sensiblen Themen ist es allerdings total wichtig, mal drauf zu schauen, wie sie dargestellt werden, denn das kann einen ganz schön großen Einfluss auf uns haben. Ein Trend, der mir in den letzten Wochen besonders aufgefallen ist, Trauma Responses. Also verschiedene Leute möchten an unterschiedlichen Verhaltensweisen festmachen, ob diese eventuell von einem Trauma ausgelöst werden. Du fühlst dich in Streitsituationen unwohl, Trauma Response. Du hast Schwierigkeiten, Entscheidungen zu treffen, Trauma Response. Du bist vergesslich oder kannst dich manchmal nicht so richtig an vergangene Situationen erinnern, 3-mal dürft ihr raten, richtig, Trauma Response. Jetzt mal ehrlich, jeder einzelne Punkt trifft auf mich zu. Und vielleicht auf einige von euch ja auch, oder? Es kann natürlich sein, dass es tatsächlich Symptome einer Trauma-Response sein können oder dass ich ein Trauma habe, von dem ich nichts weiß. Aber es fühlt sich auch ein bisschen danach an, als würde man hauptsächlich sehr alltägliche Gefühle beschreiben, damit sich möglichst viele Menschen damit identifizieren und schreiben, oh mein Gott, ja, ich glaube, ich habe das auch. Diese Videos kommen oft von Leuten, die sich selbst als Angststörungscoach,
Coach mit Traumaerfahrung oder Mentor für mentale Gesundheit bezeichnen und dann natürlich wieder Kurse dazu anbieten oder oft auch von Betroffenen, die helfen wollen, diese Themen noch weiter zu verbreiten und vor allem über Symptome sprechen wollen, die man erstmal gar nicht so auf dem Schirm hat. Und das ist ja prinzipiell auch etwas Gutes. Aber gerade die Videos, in denen gesagt wird, wenn du alle Finger runtergenommen hast, dann weißt du, ob du Anzeichen von Depressionen oder Angststörungen hast oder so. Auch wenn das Ganze auf TikTok zur Unterhaltung passiert, ich weiß ja nicht. Wenn man sich diese ganzen Aufrufzahlen mal ansieht, dann merkt man, dass das richtig gut ankommt. Aber wie viel Vorwissen bei den Leuten vorhanden ist, die sich das anschauen und wie sie dann mit den oft schwammigen Informationen umgehen, weiß natürlich erstmal keiner. Wir haben die Neurowissenschaftlerin und Professorin für Medienpsychologie Maren Urner gebeten, sich mal diese TikToks für uns anzuschauen und zu checken, was das mit uns machen kann, wenn wir solche Challenges sehen. Die größte Gefahr von diesen Diagnosetrends auf TikTok und natürlich auch anderen Plattformen ist, dass eine Vereinfachung stattfindet, die dazu führt, dass vielleicht missverständlicherweise Diagnosen vergeben werden oder Selbstdiagnosen vorgenommen werden, die so nicht stimmen und die fachliche Einordnung einfach nicht stattfindet. Und dazu muss man sagen, dass 69% der Menschen weltweit, die TikTok benutzen, zwischen 16 und 24 Jahre alt sind und damit in einem Alter, in dem das menschliche Gehirn, laut Professor Dr. Urner, sehr anfällig für Überinterpretation ist. Das junge Gehirn ist natürlich immer auf der Suche und sehr neugierig und halt eben auch noch sehr, sehr formbar. Das heißt, natürlich sind vor allem junge Menschen besonders interessiert daran, irgendwie Erklärungen zu finden, beziehungsweise diese dann vielleicht auch überzuinterpretieren und natürlich ganz stark auf sich selbst zu beziehen. Das heißt, die Umwelt, und da gehören dann eben die sozialen Medien und TikTok dazu, in der ich mich bewege, prägen natürlich meine Vorstellung von dem, was normal ist und eben auch, wie bestimmte psychische Krankheiten aussehen. Das heißt, diese Empfänglichkeit ist im jungen Alter mit einem sehr viel plastischeren, im Sinne von veränderbaren Gehirn natürlich sehr viel größer und damit haben natürlich auch entsprechende Posts möglicherweise einen größeren Einfluss. Ein weiterer Trend ist der 15 Minutes for Me Test. Der Hashtag dazu wurde schon 34 Millionen Mal verwendet. Ein Test, der dir in wenigen Minuten verraten soll, wie es mit deiner mentalen Gesundheit aussieht. Ich mache das Ganze mal für euch durch. Hier soll ich meine Gefühle der letzten Wochen beschreiben, ob ich es schwer fand, mich zu beruhigen, ob es mir schwer fiel, mich dazu aufzuraffen, Dinge zu erledigen, ob ich mich schnell aufgeregt habe, ja, aber auch ziemlich krasse Fragen, ob ich mich als Person wertlos gefühlt habe oder ob ich mich grundlos ängstlich gefühlt habe. Dann nur noch, an was ich arbeiten möchte und was ich erreichen will. Und tada! In wenigen Sekunden habe ich meine Diagnose. Ich habe 67% Stress, 38% Ängste und 52% Depression. Das ist ganz schön krass, oder? What? Was heißt das überhaupt? Das ist eine gute Aussage. Habe ich jetzt Depression oder nicht? 50-50? Sind Sie schockiert über diese Ergebnisse? Ja. Wollen Sie wissen, wie Sie am schnellsten Ihren Stress stoppen können? Ja, offensichtlich. Ich habe 67% davon. Wollen Sie lernen, wie Sie Entspannung wieder aufbauen können? Ja. Wie denn? Ach so, ja, wenn man lang genug runterscrollt, sieht man dann auch wie. Indem man 55 € zahlt und dann an einem 30-tägigen Kurs teilnehmen kann, bei dem man 15 Minuten Mentaltraining pro Tag haben kann. Toll. Schnellwolle? Schnellwolle. Und auch wenn es prinzipiell nicht verkehrt ist, sich diese Fragen einmal zu stellen, es gibt ein paar Dinge, die ich daran etwas kritisch sehe. Zum Beispiel das Ergebnis 52% Depression. Das impliziert ja, das ist meine Diagnose. Und was das heißen soll, weiß ich irgendwie auch nicht. Auf einer Plattform mit so jungen Menschen dann auch noch einen Kurs für Geld als eine Art Therapie zu verkaufen, durch eine Challenge, auch meiner Meinung nach schwierig. Und wenn man sich dann noch die Kommentare unter diesen Challenges anschaut, dann merkt man, wie hooked die Leute sind, ihre Prozente mitzuteilen und sich fast schon zu übertrumpfen, wer mehr Prozent wo hat, als wäre es ein Wettbewerb oder so. Was diese TikToks meistens gemeinsam haben, sie fallen alle unter dem Deckmantel der Awareness. Das heißt, die meisten, die solche Videos veröffentlichen, wollen damit vielleicht mehr Bewusstsein für psychische Erkrankungen schaffen oder sich einfach nur mitteilen. Dabei sollte aber vor allem nicht vergessen werden, wie komplex diese Krankheiten und ihre Symptome sind und dass sie nicht so einfach in kurze Videos verpackt werden können, die unter einer Minute lang sind. Das kann nämlich wieder dazu führen, dass doch wieder Stigmata drumherum entstehen. Vor allem, wenn man sich ein paar der Videos unter dem Hashtag #DepressedGirl ansieht und merkt, dass das auch mit einer bestimmten Ästhetik verbunden wird. Das hält auch Professor Dr. Maren Urner für problematisch. Die größte Gefahr von der Darstellung von psychischen Krankheiten in sozialen Medien und Medien generell besteht darin, dass es häufig eine Dramatisierung gibt und eine Vereinfachung, die einfach der Komplexität nicht gerecht wird. Was meine ich damit? Dass halt ganz viel in Schubladen geschoben wird und so der Klassiker natürlich, ne? Weil wie bilden wir eine Depression ab? Jemand sitzt mit vorgehaltenen Händen in einer Zimmerecke und weint und es regnet vielleicht irgendwie so an der Scheibe herunter und das ist dann das Bild, was wir von Depressionen
Depressionen bekommen. Und wenn wir Menschen dazu auf der Straße befragen würden, dann werden sie sehr wahrscheinlich, also tatsächlich gibt es schon Studien und Untersuchungen auch dazu, genau diese Bilder dann wachrufen. Und das sorgt eben nicht dafür, dass wir da ein inklusives Bild bekommen und vielleicht auch darüber nachdenken, was für Dinge führen eigentlich dazu, dass Menschen in bestimmten Situationen dann an psychischen Krankheiten erkranken und was können wir auch dafür tun, damit wir da vielleicht gesellschaftliche Strukturen schaffen, um das zu verhindern. Dazu kommt die Tatsache, dass man in Deutschland aktuell im Schnitt 22 Wochen auf einen Therapieplatz wartet. Also ein knappes halbes Jahr. Krass, oder? Ich meine, dann ist vielleicht auch ein bisschen klar, dass man nicht so lange darauf warten will und sich in der Zwischenzeit auch auf Social Media nach Tipps umsieht. Was man aber nicht vergessen darf, selbst wenn man es bis zur Behandlung schafft, hat man noch lange keine Diagnose. Meistens braucht man eine körperliche Untersuchung, um physische Ursachen auszuschließen. Es werden viele Fragebögen ausgefüllt, Gespräche geführt und erst dann wird irgendwann eine erste Diagnose gestellt. Und daran merkt man vielleicht auch, dass da sehr viel mehr dazugehört, als ein paar Fragen im Internet zu beantworten oder eine Challenge auf TikTok mitzumachen. Mich würde aber mal interessieren, was ihr von solchen Videos haltet, besonders diejenigen von euch, die selbst eine psychische Erkrankung haben. Helfen euch solche Videos in irgendeiner Art und Weise oder bewirken sie eher doch das Gegenteil? Schreibt mir bitte in die Kommentare. An dieser Stelle war es mir auch wichtig, jemanden zu fragen, der selbst betroffen ist. Und deswegen möchte ich euch gerne mal Sabrina vorstellen. Sie ist aktuell Redakteurin bei uns im Brust-Raus-Team und hat vor kurzem TikTok gelöscht, weil sie gemerkt hat, dass ihr solche Videos einfach nicht so gut tun. Ich war 18 Jahre alt, als mir eine schwere Depression diagnostiziert wurde. Diese Diagnose wurde aber in der Zwischenzeit mehrfach korrigiert und ergänzt, weshalb ich auch kein großer Fan der Diagnosetrends auf TikTok bin, weil ich einfach weiß, dass es ein sehr, sehr schwerer Weg sein kann, bis hin zu einer Diagnose, die auch wirklich weiterhilft und mit der man arbeiten kann. Wie ihr euch vielleicht vorstellen könnt, ist dieses Thema aber nicht nur schwarz und weiß. Und es gibt natürlich auch Videos und Möglichkeiten, bei denen man in den Kommentaren sieht, dass sie hilfreich für einige Leute sein können. Zum Beispiel Daily Routines von Leuten, die Depressionen haben und zeigen, wie sie alltägliche Dinge schaffen, wie aus dem Haus zu gehen, Wasser zu trinken oder sich bettfertig zu machen. Es gibt aber auch Menschen, die die Plattform nutzen, um sich in sehr einsamen Momenten mit anderen connecten zu wollen und dadurch vielleicht auch das Gefühl kriegen können, du bist nicht alleine. Und natürlich kann Humor auch eine positive Bewältigungsstrategie sein, auch wenn ich hier sehr vorsichtig wäre, denn es gibt gerade einen Trend, in dem Darstellungen von Suizid und Andeutungen von selbstverletzendem Verhalten zu sehen sind. Ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Das ist natürlich lustig gemeint. Aber auf der anderen Seite kann es auch extrem triggernd sein, für Menschen mit Depressionen oder anderen psychischen Erkrankungen sowas random im Feed zu sehen. Und trotzdem gibt es natürlich auch Trends, die mir irgendwie helfen an schlechten Tagen. Das ist auf jeden Fall der humorvolle Umgang mit solchen Krankheiten, aber auch einfach zu sehen, dass es andere Leute gibt, denen es ähnlich geht und die es trotzdem schaffen, weiterzumachen, die einen dann so ein bisschen in ihren Alltag mitnehmen und zeigen, es geht auch mit psychischen Krankheiten und es lohnt sich irgendwie auch weiterzumachen und an sich zu arbeiten. Also die Frage, die ich mir stelle, ist, wie gehen wir mit diesen ganzen Darstellungen am besten um? Also generell ist es natürlich so, sich immer auf jeden Fall andere Informationskanäle mit anzuschauen. Also natürlich ist es völlig klar, dass in den sozialen Medien nicht die Komplexität abgebildet werden kann, beziehungsweise eben auch eine Übersicht gegeben werden kann über psychische Krankheiten, genau wie bei den meisten anderen Themen auch. Aber gerade bei psychischen Krankheiten eben einfach eine ganz große Fachexpertise notwendig ist. Das heißt, wenn überhaupt, sollte das so ein Puzzleteil sein, sich mit dieser Thematik auseinanderzusetzen und da vielleicht natürlich auch dann immer besonders vorsichtig drauf zu schauen, weil es natürlich bei der Währung in den sozialen Medien immer um Aufmerksamkeit geht. Also sprich, die Posts und die Videos, die Bilder und alles, was dazugehört, sind natürlich darauf ausgelegt, möglichst viel Aufmerksamkeit zu bekommen. Und das ist natürlich ein anderes Belohnungssystem als jetzt eine therapeutische Aufklärung, wo es darum geht, wirklich weiterzuhelfen und jetzt nicht die Aufmerksamkeit von Nutzer und Nutzerinnen zu erhaschen. Ich glaube, TikTok bietet für viele Betroffene einen Raum, in dem sie sich nicht alleine fühlen. Man kann sich in den Kommentaren austauschen, Erfahrungen teilen und aus dem ein oder anderen Video bestimmt auch Erkenntnisse ziehen. Wie Professor Dr. Maren Urne aber bereits betont hat, TikTok sollte auf keinen Fall als einzige Informationsquelle herhalten. Egal, ob man nun wirklich betroffen ist oder sich vielleicht auch einfach nur informieren möchte, wer ein klares, reales Bild von psychischen Krankheiten bekommen möchte, muss sich da schon etwas mehr bemühen, eventuell mit Betroffenen sprechen, wenn man die Möglichkeit dazu hat, sich selbst informieren und vor allem auf Social Media darauf achten, wer die Informationen veröffentlicht hat. Und wer vermutet, selbst betroffen zu sein und sich professionelle Hilfe wünscht, sollte sich vor allem eins holen und das ist ärztlicher Rat. Auch wenn es ein sehr langer und sehr anstrengender Prozess sein kann. Und jetzt schreibt mir gerne mal in die Kommentare, was ihr von diesen Trends und Challenges haltet, was euch vielleicht geholfen hat und was nicht. Würde mich nämlich mega interessieren. Checkt außerdem gerne unsere Videos aus, wenn ihr neu hier seid und abonniert den Kanal. Lasst einen Daumen nach oben da, wenn es euch gefallen hat und kommt nächste Woche wieder, denn wir machen jede Woche neue Videos. Ich würde mich freuen. Bye!